Neue Aufnahme, neues Glück. Heute gibt es den Osterspaziergang von Johann Wolfgang von Goethe, auch bekannt aus Faust 1. Vor dem Tor. Vom Eise befreit sind Strom und Bäche durch des Frühlings holden, belebenden Blick. Im Tale gründet Hoffnungsglück. Der alte Winter in seiner Schwäche zog sich in raue Berge zurück. Von dort her sind er fliehend nur ohnmächtige Schauer körnigen Eises in Streifen über die grünende Flur. Aber die Sonne duldet kein Weißes. Überall regt sich Bildung und Streben. Alles will sich mit Farbe beleben. Doch an Blumen fehlt's im Revier, so nimmt geputzte Menschen dafür. Kehre dich um von diesen Höhen, nach der Stadt zurückzusehen. Aus den hohlen, finstren Tor dringt ein buntes Gewimmel hervor. Jeder sonnt sich heut so gern, sie feiern die Auferstehung des Herrn. Denn sie sind selber auferstanden, aus niedrigen Häusern, dumpfen Gemächen, aus Handwerks- und Gewerbesbanden. Aus dem Druck von Giebeln und Dächern, aus der Straßen quetschender Enge, aus den Kirchen ehrwürdiger Nacht, sind sie alle ans Licht gebracht. Sieh nur, sieh, wie Behensichtmenge durch die Gärten und Felder zerschlägt, wie der Fluss in Breit und Länge so manchen lustigen Narren bewegt. Und bis zum Sinken überladen entfernt sich dieser letzte Kahn. Selbst von des Bergen des fernen Faden blicken uns farbige Kleider an. Ich höre schon des Dorfs Getümmel. Hier ist des Volkes wahrer Himmel. Zufrieden jauchzet groß und klein. Hier bin ich Mensch, hier darf ich sein.